Werbung. Mein Herz schlägt ganz laut. Hört ihr das? Heute ist nämlich der letzte Tag, an dem es den Ab ins Bett Adventskalender gibt. Deswegen, wer es noch nicht gemacht hat, der sollte sich sputen, gibt nur noch eine gute Handvoll. Jetzt auf abinsbett.net. Holt euch magische Weihnachten nach Hause. Also jetzt bestellen. Hier ist die Adresse nochmal abinsbett.net. Wo auch sonst. Werbung Ende. Ab ins Bett, ab ins Bett, ab ins Bett, ab ins Bett. Der Kinderpodcast. Hier ist euer Lieblingspodcast. Hier ist die 1527. Ausgabe von Ab ins Bett für Donnerstag, für den letzten Tag im Oktober. Einige feiern Halloween und wir machen uns Gedanken über Maxim. Denn da plumpst auf einmal ein Delfin aus dem Kamin. Was passiert? Das hört ihr gleich nach dem Recken und Strecken. Nehmt die Arme und die Beine, die Hände und die Füße und reckt und streckt alles so weit weg vom Körper, wie es nur geht. Macht euch ganz, ganz lang und spannt jeden Muskel im Körper an. Ja, und wenn ihr das gemacht habt, dann lasst euch ins Bett hinein plumpsen und sucht euch eine ganz bequeme Position. Und heute Abend, bin ich mir sicher, findet ihr die bequemste Position, die es überhaupt bei euch im Bett gibt. Hier ist die 1527. Gute-Nacht-Geschichte für Donnerstagabend, den 31. Oktober. Maxim und der Delfin aus dem Kamin. Maxim ist ein ganz normaler Junge. Und es ist ein ganz normaler Tag. Es kann sogar heute sein. Maxim sitzt in seinem Zimmer. Er ist eingekuschelt, denn draußen heult der Wind und es klappert überall. Unter anderem auch im Kamin. Der geht direkt an seinem Zimmer vorbei. Es hört sich an, als ob kleine Kieselsteine darin herunterkullern. Maxim mag dieses Geräusch. Es klingt immer fast so, als ob jemand an der Kaminecke anklopfen würde. Er lächelt und schließt die Augen. Mit einem Mal macht es deutlich Platsch. Es fällt ein Tropfen Wasser auf seinen Teppich. Und dann noch einer. Maxim springt auf und sieht, dass aus dem Kamin tatsächlich eine kleine Wasserlache herausläuft. Er starrt verblüfft hin. Und da, bevor er etwas tun kann, schiebt sich eine glänzende, grau-blaue Nase aus dem Kamin. Maxim reibt sich natürlich die Augen. Doch es ist wahr. Ein Delfin steckt mit dem Kopf in seinem Kamin, schaut heraus und zwinkert ihm freundlich zu. »Hallo, Maxim«, sagt der Delfin mit einer freundlichen Stimme. »Ich bin Finlay, der Kamindelfin.« Maxim starrt ihn mit großen Augen an. »Ein Kamindelfin? Gibt es sowas denn überhaupt?« Finlay schnalzt fröhlich mit der Flosse, und es hinterlässt gleich eine Wasserpfütze auf seinem Teppich. Na klar, in ganz besonderen Kaminen, die in die Traumwelt führen. Ich bin hier, um dich mitzunehmen, auf ein Abenteuer. Maxim ist neugierig und auch aufgeregt, aber wie soll das gehen? Finlay lacht. Setz dich einfach auf meinen Rücken. Ich habe magisches Wasser mitgebracht. Und dann geht's auch schon los. Maxim setzt sich auf Finlays Rücken. Kaum hat er sich festgehalten, füllt sich der ganze Kamin mit schillerndem Wasser. Das funkelt wie Sternenhimmel. Und schon gleiten sie durch den Kamin in eine geheimnisvolle, wunderschöne Unterwasserwelt. Riesige, bunte Korallen leuchten in allen Farben und bunte Fischschwärme tanzen um sie herum.
Sie schwimmen ganz leise an schlafenden Seepferdchen vorbei, die sich sanft in den Wellen wiegen. »Hier ist es so schön«, flüstert Maxim. »Ist das wirklich so schön und friedlich hier?« »Ja, aber nur in der Nacht, wenn die Kinder träumen«, erklärt der Delfin. »Und heute Nacht bist du hier. Ich habe nämlich eine Aufgabe für dich.« Na, da ist Maxim gespannt. Was denn für eine Aufgabe? Der Delfin Finlay zeigt mit seiner Flosse auf eine große Muschel. Sie liegt tief unten im Sand. Dort liegt ein Perlenarmband, das einem kleinen Oktopus gehört. Er hat's verloren und traut sich nicht zu suchen, weil er sich im Dunkeln fürchtet. Maxim nickt und ist bereit zu helfen. Gemeinsam tauchen sie zur Muschel. Maxim entdeckt das Armband, das in allen Regenbogenfarben schimmert. Ganz vorsichtig nimmt er es in die Hand, und auf einmal leuchtet das Wasser um ihn herum auf. Das Armband scheint wirklich magisch zu sein. Schnell bringen die beiden danach das Armband zurück zum kleinen Oktopus. Der hat sich mittlerweile in einer Koralle versteckt und lugt ganz vorsichtig hervor. Als er sein Armband sieht, leuchten seine Augen vor Freude. »Danke, Maxim, danke, Finlay. Jetzt habe ich mein Armband wieder. Das ist mein Mutanhänger.« Maxim und Finlay verabschieden sich vom Oktopus. Und da geht es auch schon wieder zurück zum Kamin, ein letzter Wasserwirbel, und Maxim landet sicher in seinem Zimmer. Das Wasser auf dem Teppich und auch Finlay verschwinden so, als seien sie nie dagewesen. Doch in seiner Hand, da hält er etwas, das er vom Oktopus geschenkt bekommen hat. Einen glitzernden Unterwasserstein. Ein Geschenk vom Oktopus als Zeichen der Freundschaft. Maxim schließt seine Augen und die ganze Nacht schwimmt er weiter mit Finlay, den Kamindelfin, durch die magische Unterwasserwelt. Maxim, der weiß genau wie du. Jeder Traum kann in Erfüllung gehen. Du musst nur ganz fest dran glauben. Und jetzt heißt's, ab ins Bett, träum was Schönes. Bis morgen, ab 18 Uhr. abinsbett.net. Gute Nacht. Bitte denkt dran, diesem Podcast zu folgen und zu bewerten. Dankeschön.